Tag in die Gedanken, möchte ich noch einmal rückwärts sehen. Möchte ich zur Rücke wieder wandeln, vor ihrem Hause stille stehen. Manche Tränen aus meinen Augen, ist gefallen in den Schnee. Seine kalten Flocken saugen durstig ein, das heiße Meer. Wenn die Gräser sprossen wollen, weht daher ein lauer Wind. Und das Eis zerspringt in Schollen und der weiche Schnee zerrennt. Schnee. Du weißt von meinem Sehnen. Sag, wohin doch geht dein Lauf? Folge nach nur meinen Tränen. Nimm dich bald das Bächlein auf. Wirst mit ihm die Stadt durchziehen. Muntere Straßen ein und aus. Fühlst du meine Tränen glühen? Da ist mein Liebsten Haus. Da ist mein Liebsten Haus. Nichts und quer, ich folge ihm gern und seh's ihm an, dass es verlobte. Wann das? Ach, wer wie ich so elend ist, gibt gern sich hinter Muldenristen. Die hinter Eis und Nacht und Graus, ihm weist ein helles, wahres Haus. Und eine liebe Seele drin. Nur Täuschung ist für mich gewinn. Untertitelung des ZDF, 2020 Musik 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 Der Reif hat einen weißen Schein mir übers Haar gestreut Und er glaubte schon, ein Greis zu sein Und hat mich sehr gefreut Musik Musik Doch bald ist er hinweggetaunt Hab wieder schwarze Haare Dass mir's von meiner Jugend graut Musik Wie weit noch bis zur Bahre Musik Vom Abendrot zum Morgenlicht Wart mancher Kopf zum Kreis